Artemis. Die Göttin der Jagd hat den Jüngling Aktaion, der sie versehentlich beim Bad in einer Waldquelle nackt gesehen hat, in einen Hirsch verwandelt. Aber es sollte noch schlimmer kommen. Wie er jedoch das Gesicht und die Hörner im Wasser erblickte, wollte er rufen entsetzt: Weh mir! Nicht folgte die Stimme, dafür kam ein Gestöhn. Feucht ward von Tränen das Antlitz, welches das Seinige nicht, den Geist nur hat er behalten. Was nun soll er tun? Während er schwankt, ersehen ihn die Hund, und das Zeichen mit Bellen gibt Melampus zuerst und Ichnobates trefflich im Spüren und viele andere dazu. Die stürmen nach Beute begierig über Gestein und Felsen und unzugängliche Klippen, da, wo schwierig der Weg und da, wo keiner gebahnt ist. Selbst nun flieht er dort, wo oft er Verfolger gewesen. Ach, er flieht vor dem eigenen Gefolg. Gern hätt er gerufen: Ich, Aktaion, ja bin's, erkennt doch euren Gebieter! Worte gebrechen dem Wunsch. Vom Gebell hallt wieder der Äther. Melanchthites zuerst verwundete jenem den Rücken, dann Teridamas auch. Orisotrophos biss sich am Bug ein. Später begann ihr Lauf, doch über den Berg, auf dem Richtpfad, eilten dem Schwärm sie voraus. Indes den Gebieter sie hielten, drängt sich die Meute herzu und schlägt in den Körper die Zähne. Schon zu Wunden gebricht es an Raum. Er stöhnet und töne nicht wie ein Mensch, doch auch wie ein Hirsch niemals sie hervorbringt, stößt er aus und erfüllt das bekannte Gebirge mit Wehruf. Und mit gebogenem Knie, demütig und bittenden ähnlich, trägt er schweigend umher, als wären es Arme die Blicke. Fern sein möcht er, allein er ist nah. Er möchte der Meute grimmiges Tun nur sehen und nicht auch selber empfinden. Ringsum stehen sie gedrängt, in den Leib einsenkend die Schnauzen und zerfleischen den Herrn im Bilde des trügenden Hirsches. Erst wie am Ende geflohen durch vielfache Wunden das Leben, ruhte der Zorn, wie man sagt, der köchertragenden Göttin. Schon, Ricke. War das jetzt mein Outtake?